Yo Leute, was geht ab? Isle of Chicken 46 ist wieder back am Start mit dem coolsten und besten Skin ever No, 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 no Ähm, wir spielen heute, glaub ich, eine kleine Runde GTA 7, oder? Ach du Scheiße, Junge Digga, der Kollege, guckt mir jetzt auch zu, denkt sich so, was ein Noob, Alter Alter, bums, bums ihn, bums ihn, bums ihn Ich bin der beste Spieler der Welt Warte mal ganz kurz Oh mein Gott, Digga Da sind zwei I don't know, we have You better stop, stop Bitch, stop Bits Nein, oh, fuck Oh, boy Boy Oh, boy Ja, du bist aber auch witzig Oh, cool Oh Junge Shakira, Shakira Bruder, ich geb dir aufs Maul Dimga, was geht Ja, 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 Alter Komm, komm, schieß noch ein paar Mal Gleich beschweck, Kollege Gleich beschweck, das sag ich dir Da, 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 da Digga, der Kollege hat mich jetzt schon gespottet, Alter Digga, das Wie, wie das noch einer, Alter Digga, wie viele seid ihr? Seid ihr 10.375.000, oder was? Junge, Trymax, schimm mal ein bisschen Oh, boy, boy, oh, boy Oh, boy, oh, boy Oh, boy, I see, I see my schwanze I see my Moin, Leute, was geht Alter, boy, boy Junge, Digga, was geht Das noch eine, das noch eine, das noch eine, das noch eine Kurze Waffe wechseln Ich will, Digga, ich will nicht wieder von 2 Millionen Seiten aufs Maul, Alter Junge, chillt doch mal alle, Alter Ja, ja Alter, geil, danke, Digga Was sind das für, was sind das für Popperzen lecker hier Digga, ich hab Angst Junge, wie viele sind denn da überhaupt immer alle, Alter Chillt doch mal alle eure Popperzen Ihr müsst doch gleich nicht immer zu 50s kommen Ihr scheiß Lutsche Editier doch Digga, was Alter, Digga Digga, fuck mich doch nicht ab Nerv mich nicht Alter, nerv mich doch nicht, nerv mich doch nicht Nein, Bruder, Bruder, Bruder Ich hab zwei Leben, Bruder Ja Nice Achso Ganz wichtig, ganz wichtig, ganz wichtig Use Creator Code IsleofChicken46 Weil, wenn ihr diesen Code benutzt Bekommt ihr, also vom 8. bis zum 23. Februar Bekommt ihr so eine Tarnung freigeschaltet Hier, die hab ich hier eingeblendet Jo, genau Die Tarnung kriegt ihr eigentlich mit jedem Code Also ihr könnt da auch hier einen anderen Code eingeben Aber Ja Jetzt mal ehrlich Mein Code ist eh der beste Und, ähm Deswegen gibt einfach mein Code da einen Hehe, boi Leave me alone Leave me alone Uiuiui Trischi Boi Boi oーー Boi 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 oh Boi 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 Ursula Oh boi, oh boi, that escalated quickly Oh fuck, ich bin so ein Noob, ich bin so ein Noob, ich bin so ein Noob Digga, Kollege Ja, hier läuft noch einer irgendwo rum Junge, ich war so gut, Digga, und dann kommt wieder so ein No-Hand um die Ecke, Digga Mit sehr, alter fuck, man Hallo Leute und willkommen bei Sleeve-Geschau Heute zeige ich euch einen guten Lifehack Du nimmst einfach da, Turm und baust ab Und dann, alter, du bleh, ich will scheiß nicht aufs Maul Ey, du H***-Sohn, ey, du bist doch so ein Bastard, alter Du bist doch der größte Bastard, den ich hier in meinem ganzen Leben gesehen hab, alter Ohne Witz Hä? Hä? Was ein Bumms-Scheiß Danke, Digga, danke dafür, Iblali, alter Hä? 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 Du bist so ein Noob Such, such a fucking Noob I love it Guck mal, da rennt jemand, da, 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 gut, jetzt gleich Oh, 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 Bruder, bei ihm ist da Oh, fuck, ey, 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 please, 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 baby, dann hört mir nicht mehr, alter Boah, hier ist noch einer Junge, chill doch Junge, chill doch Junge, was? Digga Alter Schlechtester Gamer auf der ganzen Welt, Kollege Oh, Bruder Das wird absolut wehtun jetzt Ah, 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 ah Ah, ah, ah Ah, ska Aua Junge, ich hör gar nichts hier Digga, was geht? BitConnect, alter Ich treff einfach durch die Tür und geb ihm Headshot Hä? Hä? Alter, Junge, chill doch Wie kann man so schlecht sein, Alter? Wie, wie war das ein 76er Headshot? Halt doch dein Maul, Digga Oh, boy bliech I love everything Fire spreading all around my room My world's so bright It's hard to breathe But that's alright Move! Nubus ins Gesicht Fahr doch nicht mit der Seilbahn, du Dumme Boah, fuck, Digga Fast noch mal steuern Aber fast Junge, dieser scheiß Baum hier! Junge! Baum ist schuld! Abonniert mich! Folgt mir auf Twitch und Use Creator Code out of Chick646 in Item Shop Entschuldigung! Um schuldigung, das ist ein Schuhesemann